Tja, mein lieber Rot, der Junggesellenabschied hinter den sieben Bergen bei den sieben Zwergen. Ja, eben diese Zwerge haben sich ganz schön weggeschossen. Eine Fresse. Und da passt gar nicht so viel rein in so ein Zwerg. Aber dennoch genug, um zu vergessen, wo dieses Armechen in die Mitte ist. Ja, hoffentlich finden die das wieder. Also echt, wir dürfen hier echt gespannt sein. Die sieben Zwerge auf der Suche nach Sliwigs. So, wir müssen uns jetzt mal ein bissl am Leben reisen hier. Wir wollen mal gucken, wo das Stimmig noch angeblieben ist. Euch hat doch eine Idee. Ich hab doch selber keine Ahnung, Mensch. Uns selber hat er doch schnell gefahren. Lass uns doch mal beim Rumpelstil nachschauen. Äh, Vorsicht, dann müsst ihr uns reinschneidisch. Da ist immer so konär, wenn ich schon gefühlt sich schnell aus. Also verstecken, Lios. Gehen wir noch den Deckel an. Komm. Ich find Bum-Bum geil. Hallo auf Welt, ich bin der Moss aus Nordkorea. Ihr wisst schon längst, ich bin der Heimst und Panzer mag ich sehr. Ich drohe gern mit Krieg, weil das einfach wunderschön ist. Ich hab ne große Bumbe und nen superkleine Penis. Hey, sexy Bumbe. Oh, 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 oh. Da hat aber peinteilig zu viel Adult-Bilds gegessen. Ey, ich glaube, da könnte doch einer, der sieht noch aus wie das Trampelstilchen. Ich hab den Resten. Ich mach den letzten Lied, ich guck den ich gesehen. Wenn ich beim Kellen seh, verdunkelt sich das Ländlich. Mein Handy, kann mich besser als ein Schellgack. Mein Handy, kann ich sagen, wo geht los. Muss ich das Lied, ich hab die Presidente, ich guck den, ich guck den Lieds! Und die nächste Und ich sag, wo sind wir und ein Schwanzvergleich Ich bin und kommt gleich drüber Wir waren in uns und wir holen aus Und es sind das Kalibar Wo sind wir und ein Schwanzvergleich So machen wir das als Mann Bin voll bei mir und bist du die Herren Weil ich das Kalibar Ich wollte Fehler zeigen, ne? Ein Auftritt, ich sag ne Wisst ihr, wisst ihr uns eigentlich Den Verbreich zwischen dem Flips Von dem Donald Trump und einem Ochsenschwanz Ich hab keine Ahnung, ey, tschuldige Ist es ganz einfach Und auch der Ochsenschwanz Da bedeckt das ganze Arschloch Also, ey, ey, ey Na, ich hab nur ne Story Wester eigentlich, dass der US-Vizepräsident Mike Pence Das war Miggi genannt wird Was, ha? Ey, wer hätte das denn mal gedacht Dass die USA von Donald und Miggi regiert wird Und gleich So So Ich mach dir mal ein Geständnis Ich mach dir mal ein Geständnis Na, leg mal los, Kollege Ich weiß Warum wir uns denn gar nichts mehr erinnern können Zudem Ja, das ist Das war aber beim Rating Und hab die Die Bewusstsein des Erweiteren Pilze geholt Und Naja Und die hab ich eigentlich auch noch gemischt Und Ja, du bist aber Voller Lös, dann Dann gehen wir jetzt zu dem Häuptchen hin Vielleicht war da auch irgendwie ne Vision im Raum Oder was Und dessen wir unseres Lebens Ich weiß nicht, aber das bin ich die Menschlös Ich hab's gut gemäht So Ich liebe dich Die Andere 4. 3. 2. 3. 4. 4. 5. 6. 10. Großer Häuptling, rauschender Arter, der vom Himmel fällt. Bleibes Gesicht. Ich heiße nicht mehr, rauschender Arter, der vom Himmel fällt. Häuptling habe einen neuen Namen. Da bin ich jetzt aber gespannt, wie heißt sie denn jetzt? Ich sag jetzt Häuptling Plus. Okay, Häuptling, großer Häuptling Plus. Wir suchen eine junge Frau. Wohlgefroren, schöne Dinger überräumt, lange schwarze Haare, pechschwarze Haare, hast du die gesehen? Bleibes Gesicht. Du warst vorgestundiert gewesen. Du hast versprochen, Häuptlings-Tochter zu heiraten. Häuptling gibt dafür viele Pilze. Was willst du? Du musst heiraten. Na, du, du, du. Wo ist denn ich denn gerade? Das ist eine Tochter. Das ist aber auch nicht. Ich habe einen Dreckstreit. Ich brauche mich nicht mehr, ich habe einen Kordesaison. Die ist ja so äcklig. Die bringt ja ein Happy Meal zum Wein. Also, das ist aber ein ganz schönes Wort, warum ich den mitschneide. Das ist auf jeden Fall der, ich verdrück mich. Hau ab! Du solltest nicht allein auf ne Party gehen, du solltest nicht so nah wagen stehen, du solltest nicht, ich sollte nicht, wir möchten, dass wir beide nahe sind. Du solltest nicht, du möchtest den Tag von mir, und wieder wagen zu heißen wie auch den See. Du solltest nicht, ich sollte nicht, und alle sollten und sollten uns nichts zu tun. Warum hat er nur einiges gesagt? Es gab allein ein Bier, mit einem Haufen, was nichts macht. Wer wollte ich nicht verblühen? Warum hat er nur einiges gesagt? Im Scheißen Krieg ist er da. Wir waren so voll Leidenschaft, jetzt sind wir aufgewacht. Was hat er nur einiges gesagt? Es gab allein ein Bier, mit einem Haufen, was ich sah. Wer wollte ich nicht verhören? Warum hat er nur einiges gesagt? Warum hat er nur einiges gesagt? Es gab nur einiges gesagt, wir waren so voll Leidenschaft, wir sind wir aufgewacht. Warum hat er nur einiges gesagt? Es kann alle ein, ein Bier, mit einem Raum voll fast nicht sein, der man sich nicht verfügt, weil du hast mir nicht ein Gesang.